Annuschka, o oh, erzähl das Märchen mir. Weißt du das vom Werwolf? Weißt du noch, wie um das Haus im Dunkeln schlich, wie die Kinder zum Wallen trug und sie fraß, dass kein Knöchelchen übrig blieb und wie laut die Kinder schrien und jammerten. Janjuschka, nicht war dafür zur Strafe fraß sie, weil sie folgsam nicht ihrer Janjuschka nicht gehorchten, ihren Eltern auch. Dafür fraß der Wolf sie, Janjuschka. Oder weißt du, lieber noch erzähl mir von dem Königspaare, dass am Meer in einem schönen Schlosse wohnte. Er war lahm und hinkte immer so, wenn er stolperte, flog sein Bild sogleich. Und die Frau, die hatte Schnupfen stets, wenn sie nieste, platzten alle Scheiben. Weißt du, Janjuschka, von dem Wolfe das besser schon nicht erzählen. Lass ihn im Wald und erzähl mir lieber das, das Komische. Du bist ein Schlingel, den Knäuel mir verbüht. Zerstreut, ach du, alle Maschen zertrennt. Mit Tinte das Strickzeug bespritzt mir gar. Pui noch, schäm dich, Arsch in Winde. Du Schlingel. Ich habe nichts getan, doch Janjuschka hab dein Strickzeug auch nicht mal angerührt. Gespielt hat mit dem Knäuel die Katze bloß und die Nadeln sind dabei herausgerutscht. Doch Mischenka war artig, ganz Mischenka hat nichts getan. Nur Janja ist ganz frech und dumm und Janjas Nase ist ganz schmutzig auch. Mischas Haare sind hübsch glatt gekämmt. Janjas Haube sitzt ihr immer schief. Ohne Grund schimpft Janja Mischenka. Lass ganz umsonst ihn im Winkel stehen. Jetzt hat Mischa auch gar nicht mehr lieb seinen Janjuschka. Janjuschka, denk wie schrecklich, liebste Janjuschka. Saß und spielte auf dem Sande bei der Baume unter Birken. Baut ein Häuschen aus den schönen Ahornspänen. Weißt du, die Mutter selber mir noch zugeschnitten. Fertig war bereits das Häuschen mit dem Dach drauf, ganz ein richtiges Häuschen. Und einen Schlag versetzt er mir an die Schläfe.
weißt du, Janjuschka? Liegt der Käfer auf dem Rücken, hält die Füßchen still gefaltet, ist nicht mehr böse und bewegt nicht mehr den Schnurrbart und brummt auch nicht mehr, nur die Flöcklein beben weiß, ob er tot ist oder sich verstellt bloß. Figlia und Vanja und Mitja und Vettja und Ascha, Pascha, Sascha.
hörst du? Bitte komm zum Spielen heute, aber rechtzeitig. Nur vorwärts! Muss ja weit noch reiten, doch vor Abend noch bin bestimmt zurück. Ich furchtbar früh schon, müssen ja zu Bett verleiden, also nicht zu spät. Da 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 da. Stop.